Der nimmt keine Rücksicht, Digga. Er wird einfach gnadenlos. Oh, Asphalt. Yeah! Das ist das, was die Straße von mir will. Oh mein Gott, Digga. Ich hab so Angst, in so einen Schneehügel reinzubrettern. Oh mein Gott, Leitplanke. Oh mein Gott. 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 Da hat es mich gerade runtergerissen. Aber es hat jetzt nicht wehgetan. War ein okayer Schmerz. Manchmal ist es auch taktisch klüger, sich einfach fallen zu lassen. Digga, was mache ich hier eigentlich, ey? Das ist ja so lustig, ne?